Was hat sie nur getan? Oh nein, Malati! Deine Schwiegertochter hat einen großen Fehler gemacht. Oh, sie hat die Schale Halva gegessen. Ihr sind die Rituale und Bräuche total egal. Sie ist dieses Mal wirklich zu weit gegangen, oder? Hä? Ihr ist das Wohl ihres Ehemannes absolut egal. Malati, du bist hier. Ich bin froh, dass du das Halva gegessen hast. Lass mich dir deine Medikamente bringen. Warte, Bado. Hast du den Verstand verloren? Obwohl es mir schlecht ging, habe ich nichts gegessen. Ich habe nicht mal meine Medikamente genommen. Und du hast eine Schale Halva gegessen? Malati, genug. Keine Ausreden mehr. Du hast das Halva gegessen. Hey, Malati, steh doch nicht einfach nur da. Hier ist das Handy. Ruf Laka an und frag, wie es ihm geht. Los, mach! Laka, geht es dir gut? Wo bist du denn gerade? Mom, mir geht's absolut gut. Wir sind gerade in einem Hotel. Hier ist es zu einem Erdrutsch gekommen. Was? Ein Erdrutsch? Oh, Laka, bitte pass gut auf dich auf. Hör mir zu. Bitte. Versprich mir, dass du im Zimmer bleibst. Bleib einfach, wo du bist. Laka, schwör auf mein Leben, dass du das tust, was ich dir sage, ja? Jetzt hör mir doch zu. Sei ruhig. Tu es bitte für mich, okay? Okay, Mom. Lieber Gott, bitte beschütze meinen Sohn. Hast du das gehört? Du hast einen Fehler gemacht und Lakas Leben in Gefahr gebracht. Ich gehe zum Tempel, um eine Puja für Laka abzuhalten. Bitte mach keine Probleme, während ich weg bin. Verstanden? Aber Malati, Ist noch etwas? Teji, weißt du, was heute so besonders ist? Heute ist Kawachat. Ich finde es sehr schwer, diesen Tag ohne dich zu verbringen. Bitte, komm zu mir, damit wir den Tag gemeinsam verbringen können. Und wenn du nicht kommst, dann werde ich das Fasten nicht brechen und nichts essen. Verstehst du das? Pragya, bitte nimm Latu mit. Heute ist ja schließlich der letzte Tag des Drehs. Ich habe dir gesagt, dass ich nicht hingehen werde. Sieh mal, Pragya. Ich weiß, was gestern beim Dreh passiert ist. Jatta hat mich angerufen. Er wollte, dass ich ihm sein Geld wiedergebe und ihn für den Verlust entschädige. Du weißt, dass niemand von uns so viel Geld hat. Hab ich nicht recht? Also, Pragya, ich bitte dich inständig, dass du Latu zum letzten Tag des Drehs bringst. Das ist dein erstes Kawachat. Du musst dort nichts machen. Du kannst nach Hause, sobald der Dreh vorbei ist. Bitte komm mit, Pragya. Wir drehen zu Ende und gehen dann wieder nach Hause. Bitte, Pragya, gehen wir. Komm. Hast du alle Requisiten? Leg sie hier hin. Hey, Rana? Ja? Was machst du denn mit dem Foto von Pinky auf deinem Laptop? Das ist dein erstes Kawachat-Fest. Wenn Pinky schon nicht hier ist, solltest du nach Bakriawali fahren. Dann könnt ihr es zusammen feiern. Malati, wieso soll ich nach Bakriawali? Du weißt doch, dass dort immer der Strom ausfällt. Sie haben nicht mal eine Klimaanlage im Haus. Ich will in der brütenden Hitze nicht dorthin. Ich habe Pinky davon erzählt und dann hat sie mich auf die Idee gebracht, Essen und ein Glas Wasser vor ihrem Foto zu platzieren und das Ritual zu vollziehen. Ich konnte das Essen nicht vor ein kleines Foto stellen. Deswegen nutze ich ein größeres Foto von Pinky auf dem Laptop. Na gut. wow, Bapai, du siehst sehr hübsch aus. Bin gleich wieder da.
Hey, Bado! Ja? Also, Bado, du hast die Geschichte vom Kawachot-Fest gehört. Jetzt wirst du die Puja vollziehen. Aber du hast leider das Fasten gebrochen. Kamla, glaube mir, ich habe nichts gegessen. Lass es, Bado. Es bringt nichts daran festzuhalten. Vergiss, was passiert ist. Aber hör mal, Rana. Ja, Mom? Warum hast du hier bloß so ein unscharfes Foto von Pinky? Du hättest ein besseres Foto von ihr nehmen sollen. Immerhin ist meine Schwiegertochter sehr hübsch. Ich habe noch Fotos von ihr auf meinem Handy. Kamla, ich habe auch ein paar tolle Fotos von Pinky auf meinem Handy. Soll ich es holen gehen? Wirklich? In dem Fall solltest du sie auf dem Laptop aufmachen. Gut. Lass mich dir helfen. Bin schon fertig. Oh, wow, Bapai. Du machst echt gute Selfies. Die sind echt gut geworden, oder? Warte, zeig mir noch mal das andere Foto. Kannst du es bitte vergrößern? Zoom da mal bitte näher ran. Okay, bitteschön. Wann hast du das gemacht? Ich habe das heute Nachmittag gemacht. Aber Kamla! Malati? Habe ich dir nicht gesagt, dass ich nichts gegessen habe? Ich habe den ganzen Tag gefastet. Ich hätte gerne etwas gegessen. Aber das ist mein erstes Kawachot. Also wollte ich Lucky sehen und dann mein Fasten brechen. Wirklich, Kamla? Das bedeutet, du hast das Halva gegessen? Kamla, schämst du dich denn nicht? Heute ist das Kawachot-Fest. Du hast Halva gegessen und dein Fasten gebrochen. Hast du nicht an Kailash gedacht? Und dann beschuldigst du sogar auch noch meine Schwiegertochter? Mir war schwindlig. Ich habe nur etwas davon gegessen. Wenn ich bewusstlos geworden wäre, hättet ihr mich zu einem Arzt bringen müssen. Dann hätten sich alle unnötig Sorgen gemacht. Und das wollte ich nicht. Kailash hat mir gesagt, dass ich essen könnte, wenn ich Hunger habe. Deswegen habe ich davon gegessen. Kamla, wirklich. Das hätte ich nicht von dir erwartet. Malati, du hast Lucky darum gebeten, nicht herzukommen. Sag mir, wie soll ich denn dann mein Fasten brechen? Bitte entschuldige. Nein, nein, du musst dich nicht bei mir entschuldigen, Malati. Das hätte jeder an deiner Stelle getan. Malati? Ja? Ist alles vorbereitet? Ja, Raghuveer. Hier, alles ist vorbereitet. Lucky, ich wünschte, du wärst heute hier. Lecker! Hey, Lucky!
Laka, geht es dir gut? Hast du dich auch nicht verletzt? Nein, Mom, mir geht's gut. Aber Malati hat dich gebeten. Sie hat dir verboten zu kommen. Was machst du hier? Bado, ich weiß, dass Mom es mir verboten hat. Aber Dad hat mich angerufen und mir vom Fasten erzählt. Er hat mich gebeten, herzukommen. Und hier bin ich. Danke, Raghuveer. Hört mal, ich habe sehr gute Neuigkeiten. Und zwar, dass der Mond aufgegangen ist. Gehen wir die Puja abhalten. Warten wir noch einen Moment. Choto und Sanjay fehlen noch. Raghuveer, Choto hat mir gesagt, dass sie heute den ganzen Tag Verwandte besuchen wollen. Sie wird dort ihr Fasten brechen. Sie ist in ein paar Stunden zurück. Kommt, ihr beiden. Gehen wir die Puja abhalten. Hey, Pinky. Ich habe etwas zu essen und auch etwas zum Trinken neben dein Foto gestellt. Du kannst dein Fasten nun brechen. Mir gefällt es einfach nicht, wenn du hungrig bist, Pinky. Laka, du musst sehr hungrig sein. Geh dich schnell frisch machen und dann komm zum Essen zu uns. Poonam, Neelam und Shakuntala, ihr habt die Puja vollzogen. Wir haben jetzt die Geschichte von Kawachot gehört. Lasst uns essen. Ihr solltet euer Fasten brechen. Ihr müsst hungrig sein. Ja. Ich habe alle zum Essen eingeladen. Immerhin bin ich die Frau des Dorfvorstehers. Mom? Mom? Dad? Heute am Tag vom Kawachot-Fest möchte ich etwas bekannt geben. Was denn? Zuerst möchte ich Bado von ganzem Herzen danken, dass sie in meiner Abwesenheit meine Mutter gerettet hat. Dafür werde ich dir mein ganzes Leben lang dankbar sein. Aber es reicht nicht aus, dir nur zu danken. Nein, Lucky, du musst mir nicht danken. Das war doch einfach meine Pflicht. Immerhin ist sie meine Schwiegermutter. Ja, Bado. Aber du weißt nicht, dass das lobenswert ist. Bado, ich weiß auch, dass in meiner Abwesenheit jemand versucht hat, dich zu verunglimpfen. Und dann war ich nicht mal da, um dich zu unterstützen. Bado, ich weiß, dass du dich um dich selbst kümmern kannst. Und trotzdem hätte ich für dich da sein sollen. Du musstest diesen Tag wegen meines Fehlers erleben. Hiermit verspreche ich dir, dass ich nie wieder zulasse, dass du Probleme kriegst. Laka, komm mal langsam auf den Punkt und druck's hier nicht herum. Weißt du, Kamla, ich sage nur, dass ich vor ein paar Monaten nicht sehr vernünftig war. Ich habe Bado sich nicht beweisen lassen. Ich habe sie zu sehr eingeschränkt. Mir ist sehr bewusst, dass irgendjemand versucht hat, sie zu verunglimpfen. Heute möchte ich ihr eine neue Identität geben. Was willst du damit sagen, Laka? Ich
Laka Singh Alawat, möchte, dass meine Frau, Komal Singh Alawat, ab heute wieder mit dem Ringen anfängt. Berühmtheit erlangt und sich somit einen Namen macht. Bado musste auf meinen Wunsch hin damals leider mit dem Ringen aufhören. Jetzt möchte ich, dass Bado wieder damit anfängt, wenn sie das denn will. Was sagst du denn da, Lucky? Bado, ich schwöre. Ich meine, was ich gerade gesagt habe. Ich will wirklich, dass du wieder mit dem Ringen anfängst. Hey, Laka! Ich glaube, du hast nun komplett den Verstand verloren. Hast du vergessen, dass Bado mich das letzte Mal gedemütigt hat? Und nun willst du, dass sie wieder mit dem Ringen anfängt? Das passiert, wenn man eine Frau der Familie dazu zwingt, eine Ringkämpferin zu werden. Dass du dich nicht schämst. Du solltest zumindest auch mal an uns Dorfbewohner dabei denken. Es ist eine Schande, wenn eine Frau diesen Sport ausübt. Es ist nicht richtig, dass Frauen mit Männern kämpfen. Ich erinnere mich daran, was letztes Mal passiert ist. Ich habe Fehler gemacht, die ich nicht wiederholen will. Weißt du, ich bereue diese Fehler bis heute. Ich bin zu der Entscheidung gekommen, dass ich solche Fehler vermeiden will. Dad, ich möchte meine Fehler wieder gut machen. Laka, ich freue mich sehr über deine Entscheidung. Aber wieso hast du deine Meinung geändert? Warum bittest du Komal, wieder mit dem Ringen weiterzumachen? Erklärst du mir das? Ja, Laka, was ist passiert, dass du so eine große Entscheidung getroffen hast? Ich weiß, was los ist. Deine Schwiegertochter spielt Spielchen mit deinem Sohn. Laka, ich weiß ja, dass deine Schulter verletzt ist. Aber jetzt sag mal, hast du dir eigentlich auch den Kopf verletzt? Du redest ja nur dummes Zeug. Kamla, ich habe kurz den Verstand verloren. Aber jetzt sehe ich klar. Dad, ich will meine Fehler wieder gut machen. Mom, Dad, ich habe einen sehr großen Fehler gemacht, als ich Sie gebeten habe, aufzuhören. Aber sie hat es bisher immer geschafft, jede Situation zu meistern. Sie hat Pragya vor Schwierigkeiten bewahrt. Sie hat Initiative ergriffen und Leuten geholfen. Sie hat dir sogar das Leben gerettet. Bado hat sich bewiesen und ist all unseren Erwartungen gerecht geworden. Ich habe diese Sache gut durchdacht. Und ich möchte wirklich, dass Bado endlich wieder mit dem Ringen anfängt. Bado, sag mir bitte, willst du wieder anfangen? Ich kann nicht glauben, dass du mir erlaubst, wieder mit dem Ringen anzufangen. Nein, Bado, ich erlaube es dir nicht nur. Ich möchte sogar, dass du wieder anfängst. Wenn du weiterhin Ringkämpferin werden willst, dann wirst du das nur über meine Leiche. Aber warum ignorierst du die Tatsache, dass die Frauen, die Pilotinnen sind, die in der Armee sind, die dieses Land führen und Goldmedaillen gewinnen, keinen Haushalt führen können?
Deine Entscheidung zu ringen hat dich von Shiva entfernt. Zum Anlass vom Mahashivaratri-Fest gehen wir alle zum Tempel. Wir huldigen ihm und du bleibst zu Hause. Sag, Bado. Lucky, hör zu. Ich kann noch nicht Ja sagen. Aber warum? Malati. Lucky will, dass ich wieder mit dem Ringen anfange. Aber Malati, bitte sag mir, ob du wegen dieser Entscheidung irgendwelche Einwände hast. Ich will keine Entscheidung treffen, die deine Gefühle verletzt oder wegen der du dich schlecht fühlst. Ich bin froh, Bado, dass du mich nach meiner Meinung fragst. Du hast das Ringen noch nicht wieder begonnen. Aber dieses Mal werde ich dein Arti vollziehen, bevor du in den Ring steigen wirst. Wirklich, Malati? Laka, gut gemacht. Kumal, mach dir keine Sorgen und fang wieder an zu ringen. Du hast unsere Unterstützung. Lucky, hör zu. Ich werde wieder ringen. Jatta, Sie? Hier? Ich, Jatta Singh, bin hier, um Ihnen allen von ganzem Herzen zu danken. Ihretwegen konnte ich den Dreh des Musikvideos zu Ende bringen. Insbesondere wegen Pragya. Und hier ist die restliche Bezahlung. Oh nein, Pragya! Pragya? Oh! Pragya! Mach die Augen auf. Pragya! Pragya, mach die Augen auf. Pragya? Pragya, was ist passiert? Mach die Augen auf. Gib her. Trinken Sie etwas. Pragya, trink etwas. Bitte trink etwas. Komm. Geht es Ihnen wieder gut? Mein Trainer. Vergisst du, was passiert ist? Und lässt Bado wieder ringen? Wirst du ihr Trainer sein? Aber natürlich. Kannst du gleich morgen mit dem Training beginnen? Nein. Nein, Laka. Nicht morgen. Ich wollte etwas verkünden, aber dann ist es mir entfallen. Was denn? Ihr kennt doch das Stadion in Ambala, oder? Der internationale Ringkampfverband hat ein paar Freundschaftskämpfe für internationale Ringkämpfer organisiert. Berühmte Ringkämpfer aus der ganzen Welt kommen her. Der Verband hat mich um einen Gefallen gebeten. Die Ringkämpfer wollen wissen, wie es ist, in unserem Ring zu kämpfen. Also habe ich sie eingeladen. Sie kommen morgen her. Es wird einen Freundschaftskampf geben. Und noch etwas. Jeder Ringkämpfer wird morgen eine Medaille erhalten. Malati, nach dem morgigen Kampf werde ich mit Bados Training beginnen.
Okay, Dad. Zufrieden? Das ist wirklich großartig, Raghuveer. Unsere Ringkampfschule wird berühmt, wenn uns internationale Athleten besuchen. Ich kümmere mich um die Vorbereitungen. Ich fange sofort damit an. Alles sollte bis morgen früh fertig sein. Ja, ich muss mich auch vorbereiten. Was musst du denn tun, Laka? Mich auf Bados Reise vorbereiten. Sie wird eine echte Ringkämpferin. Da hast du recht. Na dann, los. Gut. Hey, Bado. Komm her. Was ist mit dem Essen, Lucky? Setz dich hin. Du hast wegen des Kawachat-Festes gefastet und nichts gegessen. Deswegen... Bado? Bitte vergib mir, Bado. Warum entschuldigst du dich, Lucky? Ich habe dich in der Vergangenheit leider schlecht behandelt. Ich wurde stark von Rana beeinflusst. Er hat gesagt, dass du ihm gesagt hast, dass meine Schulter verletzt ist. Er hat mich überzeugt, dass du an meiner Niederlage schuld bist. Einen Moment lang habe ich ihm geglaubt und dich deshalb für meine Niederlage verantwortlich gemacht. Ich habe an dir gezweifelt. Das war dumm von mir, Bado. Ich schulde dir eine Entschuldigung. Bitte vergib mir. Nein, Lucky. Bitte entschuldige dich nicht bei mir. Wie könnte ich dir je böse sein? Bado, ich weiß nicht, wie ich nur vergessen konnte, dass du nicht mal wolltest, dass ich am Ironman-Kampf teilnehme. Du hast dir Sorgen gemacht, dass der Wettkampf einen Keil zwischen die Familienmitglieder treibt. Wie konnte ich nur an dir zweifeln, Bado? Weißt du, ich habe meine Lektion wirklich gelernt. Du hast mir beigebracht, dass ich meinen Liebsten absolut vertrauen soll. Bado, du solltest wissen, dass ich dir vertraue. Bitte vergib mir. Lucky, du machst gerade eine richtig schwere Zeit durch. Du musst dich meinetwegen nicht sorgen, Lucky. Ich bin wirklich überhaupt nicht wütend auf dich. Bitte glaub mir das, Lucky. Hallo, Jamuna. Ich habe hier Pralinen für dich. Raghuveer, sag mir, was führt dich so spät hierher? Jamuna, ich komme uneingeladen vorbei. Das tut mir leid. Aber ich konnte nicht länger warten, um dir die Neuigkeiten zu überbringen. Raghuveer, gibt es ein Problem? Ist alles in Ordnung? Keine Sorge. Alles ist in Ordnung. Einen Moment. Mahinder, mein Freund. Erinnerst du dich an den Traum, den wir beide hatten? Wir wollten, dass unsere Kinder erfolgreich ringen. So wie wir es damals getan haben. Und heute denke ich, dass unser Traum wahr wird, Mahinder. Jamuna, weißt du was? Laka hat Komal erlaubt, wieder mit dem Ringen anzufangen. Wirklich? Und eine Sache wird dich noch glücklicher machen. Malati ist mit Lakas Entscheidung absolut einverstanden. Das wollte ich dir persönlich erzählen. Wirklich, Raghuveer? Raghuveer, ich erinnere mich gut an diese Tage, als du und Mahinder vom Erfolg unserer Kinder geträumt haben. Die Kinder wussten nichts von euren Träumen.
Aber Raghuveer, ich glaube fest daran, dass Laka all deine Träume sicherlich erfüllen wird. Ja, Jamuna. Ich warte voll Vorfreude auf den Zeitpunkt, an dem Laka sich von seiner schlimmen Schulterverletzung erholt hat und wieder im Ring steht. Sobald Laka sich wieder ganz erholt hat, weißt du, fangen wir wieder mit seinem Training an. Ja, Raghuveer. Ich bete zu Shiva, dass Laka sich sehr bald von seiner Schulterverletzung erholt und das Training wieder aufnimmt, damit deine Träume erfüllt werden. Ich bin sicher, dass er großen Erfolg haben wird. Ach, Lucky, ich kann es nicht glauben. Es fühlt sich einfach alles wie ein Traum an. Nein, nein, Badu. Das ist real und kein Traum. Ich bin so glücklich, Lucky. Ich warte so sehr auf den Tag, an dem deine Verletzung wieder ganz verheilt ist. Dann können wir beide gemeinsam trainieren. Wir werden an Ringkämpfen teilnehmen. Das wird viel Spaß machen. Sag mal, für die Männer gibt es ja bekanntlich die Ironman-Meisterschaft. Gibt es für die Frauen denn auch eine Iron-Woman-Meisterschaft oder so etwas in der Art? So einen Titel gibt es nicht, nein. Aber Frauen kämpfen natürlich auch. Wenn du dich gut schlägst, kannst du bei nationalen und internationalen Kämpfen teilnehmen. Oh, Lucky, komm. Ich bin eine einfache Frau. Ich kann bei den Bezirksmeisterschaften teilnehmen. Nationale und internationale Kämpfe stehen außer Frage. Ich bin völlig zufrieden mit dem, was ich habe, Lucky. Ich bin ziemlich sicher, dass Laka eines Tages bei der internationalen Meisterschaft für unser Land antreten und die Goldmedaille gewinnen wird. Unsere Nationalhymne wird gespielt, während sie ihm die Medaille überreichen. Er wird dich und Mahinda mit großer Sicherheit stolz machen. Und ich bin sicher, dass er deinen Traum erfüllen wird. Ja, Jamuna. Das macht er ganz sicher. Raghuveer? Ich wollte dich noch etwas wegen Laka fragen. Es geht darum, dass er die Ironman-Meisterschaft verloren hat. Stört es dich, dass er verloren hat? Nein, Jamuna. Warum sollte mich das stören? Ich bin sein Trainer. Ich weiß, was er drauf hat. Laka kann auf internationalem Niveau kämpfen, Medaillen gewinnen und unser Land stolz machen. Die nationale Meisterschaft wird in 4 Monaten stattfinden. Ich bin mir sicher, dass Laka meinen und Mahindas Traum erfüllt. Nicht nur nationale, sondern auch internationale Meisterschaften. Mein Laka wird unser Land stolz machen, Jamuna. Ich bin sicher, dass dein Wunsch wahr wird, Raghuveer. Sieh mal, Badu. Wie laufen die Vorbereitungen? Die Vorbereitungen laufen super, Lucky. Alle, einschließlich Raghuveer, werden zufrieden sein. Ja? Dad hat mir gesagt, dass die internationalen Ringkämpfer herkommen und wir ihnen Medaillen geben. Lucky, ich bin sicher, dass du eines Tages auf die Bühne gebeten wirst und eine Medaille erhältst. Ich werde eines Tages auch mal die internationale Meisterschaft gewinnen und meinen Vater stolz machen. Aber dafür muss ich die nationale Meisterschaft gewinnen. Zuerst die nationale, dann die internationale Meisterschaft. Woran denkst du, Lucky? An nichts. Hallo, ich grüße Guten Tag. Sie. Guten Tag. Bitte kommen Hallo. Sie rein. Sieh mal, da sind sie ja. Raghuveer, vielen Dank, dass Sie den Freundschaftskampf in Ihrem Ring stattfinden lassen. Wir danken Ihnen für diese Möglichkeit. Die internationalen Ringkämpfer freuen sich darauf, im Lehmring der Alawats zu kämpfen. Es ist eine große Ehre für ganz Sirsa, dass wir diese Sportler bei uns begrüßen dürfen. Charan, wir haben großes Glück,
und fühlen uns geehrt, dass diese berühmten internationalen Ringkämpfer in Caesars Ring kämpfen wollen. Ich bin stolz. Sie sind sehr bescheiden, Raghovir. Raghovir, ich bin sicher, dass Laka eines Tages auch so großen Erfolg haben und dich unglaublich stolz machen wird. Jetzt möchte ich sie Ihnen gerne vorstellen. Das ist der russische Ringkämpfer Alexander Ivanov. Das ist der japanische Ringkämpfer Mr. Yoko und das ist seine Frau Ika. Komal, bitte begrüße unsere Gäste hier auf traditionell indische Art. Herzlich willkommen. Schönen guten Tag. Sie sagt, dass ihr Kleid und ihr Schmuck wunderschön aussehen. Gut, vielen Dank. Das meine ich ernst. Thank you very much. Thank you. Raghovir, sagen Sie mal, wer von den beiden wird an diesem Kampf teilnehmen? Rana oder Laka? Was meinen Sie denn? Sir, also, ich habe mir leider die Schulter verletzt. Ich kann also leider nicht teilnehmen. Und ich kann übrigens in meiner Ruhephase auch nicht ringen. Ich habe den Ironman-Titel gewonnen. Aber das steht doch gar nicht zur Diskussion. Laka und Rana haben nur an der Ironman-Meisterschaft teilgenommen. Sie haben keine Chancen gegen die beiden internationalen Athleten. Um gegen sie anzutreten, müssten sie Ringkämpfer auf nationalem oder internationalem Niveau sein. Nur dann haben sie eine Chance. Ich bezweifle, dass sie auch nur die nationale Meisterschaft annähernd gewinnen könnten. Oh Gott. Nur weil mein Sohn den Ironman-Wettkampf verloren hat, versuchen sie ihn zu erniedrigen. Ich hoffe, das entmutigt Laka nicht. Nein, das lasse ich nicht zu. Nun kommt. Na los. Lasst uns alle rausgehen und den Kampf vorbereiten. Fangen wir an. Sicher. Gehen wir. Na los. Na los. Laka? Ja, Mom? Hör mal, bitte geh jetzt in dein Zimmer, ja? Warum denn, Mom? Ich habe dich gebeten, in dein Zimmer zu gehen. Es ist wichtig. Los. Komal, geh bitte mit. Gut. Mom, warum siehst du so besorgt aus? Bleib einfach da stehen. Und sag nichts. Hey, Malati, sag mal, was machst du denn da mit Lucky? Sag mal, Mom, was machst du denn da? Lass mich das zu Ende machen. Ich wehre nur das Böse von ihm ab. Mom, aber sowas gibt es doch gar nicht. Das ist alles nur Aberglaube. Du hast deine Schulter verletzt. Du hast dich noch nicht wieder erholt. Deswegen hast du den Ironman-Titel verloren. Deine Pilgerreise war auch nicht erfolgreich. All das passiert,
weil dir jemand etwas Böses gewünscht hat. Nimm das, Kumal. Geh und leg das in die Mitte der Straße. Aber das ist falsch. Das sollte nicht auf der Straße liegen. Das könnte jemandem Unglück bringen, Malati. Nein, das ist nicht falsch. Ich möchte, dass meinem Sohn gute Dinge passieren. Mom, ich stimme Bardot zu, das ist nicht richtig. Hört ihr bitte auf, euch den Kopf zu zerbrechen? Tut einfach, was ich sage. Bardot, geh und leg das mitten auf die Straße. Verstanden? Mom, was ist das denn? Das ist ein Hufeisen. Der Priester hat mir gesagt, dass dir jemand etwas Böses will. Und außerdem hat er mir gesagt, dass die Sternkonstellation Pech bringt. Wenn du das trägst, wird das alles Unheilvolle von dir abwenden. Das wird dich sogar beschützen. Bitte. Ist ja schön und gut. Aber wenn ich das draußen trage, dann werden die Leute mich auslachen. Du machst dir Sorgen, dass die Leute dich auslachen, ja? Malati, nimm das bitte ab. Lucky fühlt sich anscheinend nicht wohl dabei, es zu tragen. Was, wenn er sich verletzt? Bardot, bitte halt dich da raus, ja? Ich tue das doch nur für meinen Seelenfrieden. Also, bitte lass mich das tun. Und hört mir jetzt gut zu. Alle beide. Wagt es ja nicht, das abzunehmen. Okay, Malati. Gehen wir? Okay, gehen wir.